Klagelieder. Kapitel 2. Wie hat der Herr die Tochter Zion mit seinem Zorn überschüttet? Er hat die Herrlichkeit Israels vom Himmel auf die Erde geworfen, er hat nicht bedacht an seinen Fußschemel am Tage seines Zorns. Der Herr hat alle Wohnungen Jakobs ohne Barmherzigkeit vertilgt, er hat die Festen der Tochter Juda abgebrochen in seinem Brin und beschleift, er hat entweiht beide, ihr Königreich und ihre Fürsten. Er hat alle Hörner Israels in seinem grimmigen Zorn zerbrochen, er hat seine rechte Hand hinter sich gezogen, da der Feind kam, und hat in Jakob ein Feuer angesteckt, das umher verzehrt. Er hat seinen Bogen gespannt wie ein Feind, seine rechte Hand hat er geführt wie ein Widersacher und hat erwürgt alles, was lieblich anzusehen war, und seinen Grimm wie ein Feuer ausgeschüttet in der Hütte der Tochter Zion. Der Herr ist bleich wie ein Feind, er hat vertilgt Israel, er hat vertilgt alle ihre Paläste und hat die Festen verderbt, er hat der Tochter Juda viel Klagens und Leides gemacht. Er hat sein Gitzel zerwühlt wie einen Garten und seine Wohnung verderbt, der Herr hat zu Zion Feiertag und Sabbat lassen vergessen und in seinem grimmigen Zorn König und Priester schinden lassen. Der Herr hat seinen Altar verworfen und sein Heiligtum entweiht, er hat die Mauern ihrer Paläste in des Feindes Hände gegeben, dass sie im Hause des Herrn geschrien haben wie an einem Feiertag. Der Herr hat bedacht zu verderben die Mauer der Tochter Zion, er hat die Richtschnur darüber gezogen und seine Hand nicht abgewendet, bis er sie vertilgte, die Zwinger stehen kläglich, und die Mauer liegt jämmerlich. Ihre Tore liegen tief in der Erde, er hat die Riegel zerbrochen und zunichte gemacht. Ihr König und ihre Fürsten sind unter den Heiden, wo sie das Gesetz nicht üben können und ihre Propheten kein Gesicht vom Herrn haben. Die Ältesten der Tochter Zion liegen auf der Erde und sind still, sie werfen Staub auf ihre Häupter und haben Säcke angezogen, die Jungfrauen von Jerusalem hängen ihr Häupter zur Erde. Ich habe schier meine Augen ausgeweint, dass mir mein Leib davon wehe tut, meine Leber ist auf die Erde ausgeschüttet über den Jammer der Tochter meines Volkes, da die Säuglinge und Unmündigen auf den Gassen in der Stadt verschmachteten. Da sie so zu ihren Müttern sprachen, wo ist Brot und Wein? Da sie auf den Gassen in der Stadt verschmachteten wie die tödlich Verwundeten und in den Armen ihrer Mütter den Geist aufgaben. Ach du Tochter Jerusalem, wem soll ich dich vergleichen, und wofür soll ich dich rechnen? Du Jungfrau Tochter Zion, wem soll ich dich vergleichen, damit ich dich trösten möchte? Denn dein Schaden ist groß wie ein Meer, wer kann dich heilen? Deine Propheten haben dir lose und törichte Gesichter gepredigt und dir deine Missetat nicht geoffenbart, damit sie dein Gefängnis abgewandt hätten, sondern haben dir gepredigt lose Predigt, damit sie dich zum Lande hinaus predigten. Alle, die vorübergehen, klatschen mit den Händen, pfeifen dich an und schütteln den Kopf über die Tochter Jerusalem, ist das die Stadt, von der man sagt, sie sei die Allerschönste, der sich das ganze Land freut. Alle deine Feinde sperren ihr Maul auf wider dich, pfeifen dich an, lecken die Zähne und sprechen, he. Wir haben sie vertilgt, das ist der Tag, den wir begehrt haben, wir haben's erlangt, wir haben's erlebt. Der Herr hat getan, was er vorhatte, er hat sein Wort erfüllt, das er längst zuvor geboten hat, er hat ohne Barmherzigkeit zerstört, er hat den Feind über dich erfreut und deiner Widersacher Horn erhöht. Ihr Herz schrie zum Herrn. O du Mauer der Tochter Zion, lass Tag und Nacht drinnen herabfließen wie einen Bach, höre nicht auf, und dein Augapfel lasse nicht ab. Stehe des Nachts auf und schreie,
Schütte dein Herz aus in der ersten Wache gegen den Herrn wie Wasser, hebe deine Hände gegen ihn auf um der Seelen willen deiner jungen Kinder, die vor Hunger verschmachten fern an allen Gassen. Herr, schaue und siehe doch, wen du so verderbt hast. Sollen denn die Weiber ihres Leibes Frucht essen, die Kindlein, so man auf Händen trägt? Sollen denn Propheten und Priester in dem Heiligtum des Herrn erwürgt werden? Es lagen in den Gassen auf der Erde Knaben und Alte, meine Jungfrauen und Jünglinge sind durchs Schwert gefallen. Du hast erwürgt am Tage deines Zorns, du hast ohne Barmherzigkeit geschlachtet. Du hast meine Feinde umhergerufen wie auf einen Feiertag, dass niemand am Tage des Zorns des Herrn entronnen oder übrig geblieben ist. Die ich auf den Händen getragen und erzogen habe, die hat der Feind umgebracht.